السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Über die Gefährten, über die ich heute berichten werde. Der erste ist Hazrat Abu Mulail bin Asghar. Seine Mutter war Amr und er gehörte einem Stamm aus der Ansar an. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen. In einer Überlieferung heißt es, war sein Bruder Abu Habib auch in der Schlacht von Badr und Uhud beteiligt und hat daran teilgenommen. Der zweite Gefährte ist Hazrat Anas bin Muaz Ansari. In einigen Überlieferungen heißt er oder wird er auch Unas genannt. Er gehörte dem Stamm Khazraj an, einem Teilstamm, ein Teil davon Banu Najjar. Anas bint Khalid war seine Mutter. Er hat in der Schlacht von Badr, Uhud und in allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. In der Schlacht von Uhud hat sein Bruder Hazrat Ubay bin Muaz auch teilgenommen. Über seinen Tod gibt es unterschiedliche Überlieferungen. In einer Überlieferung heißt es, dass er in der Zeit von Hazrat Usman radhiyallahu anhu verstorben ist. In einer anderen Überlieferung, dass Hazrat Anas bin Muaz und sein Bruder in dem Ereignis Badr Mauna verstorben sind und den Märtyrertod starben. Der nächste Gefährte ist Hazrat Abu Shaykh bin Sabit radhiyallahu anhu. Seine Kunie, sein Pseudonym war Abu Shaykh. Er gehörte dem Teilstamm von Khazraj Banu Adi an. Sein Pseudonym war Abu Shaykh. Seine Mutter hieß Suchta bint Harisa. Hazrat Ubay bin Sabit und Hazrat Hassan bin Sabit haben in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen.
und sein Tod hat in dem Ereignis von Badr Mauna stattgefunden. Auch hier gibt es Unterschiede, ob er in der Schlacht von Badr teilgenommen hat oder nicht. Es gibt unterschiedliche Überlieferungen in der Geschichte. Eine Überlieferung besagt, dass er vor dieser Schlacht verstorben ist und sein Sohn daran teilgenommen hat. Allama ibn Hasham, der Historiker, hat ihn in der Schlacht von Badr mitgenannt. Hazrat Ubay bin Sabit, über seinen Tod gibt es einige Überlieferungen. Es heißt, dass er im Ereignis von Badr Mauna verstorben ist, aber in einigen anderen Überlieferungen ist sein Tod in der Schlacht von Uhud genannt worden. Es wird auch von den Überlieferungen ersichtlich, dass die Gefährtin, die in der Schlacht von Uhud verstorben ist, sein Bruder war. Dann werde ich jetzt über Hazrat Burda bin Muad sprechen. Sein Pseudonym war Abu Burda. Er war mit diesem Namen berühmt. Sein Name war Hani. In einer Überlieferung wird sein Name Haris und in einer anderen Malik genannt. Er gehörte dem Stand Abu Qaza an. Hazrat Abu Burda war der Onkel von Hazrat Bara. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Burda von der Onkel väterlicherseits von Hazrat Burda war. Er hat in den Schlachten von Badr, Uhud und Khandak und in allen anderen auch mit dem heiligen Propheten teilgenommen. In der Tag des Sieges in Fatah Makkah hat er die Flagge getragen von einer bestimmten Gruppe. Hazrat Anas und Hazrat Habs und Hazrat Burda, als sie beide den Islam angenommen haben, haben sie die Götzen ihrer Stämme vernichtet. Hazrat Abu Umama sagt, dass als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam für die Schlacht Badr losgegangen ist, ist Abu Umama auch mitgegangen und Abu Burda sagte zu ihm, du sollst hier bleiben und deiner Mutter dienen, weil seine Mutter krank war. Hazrat Abu Umama sagt, er war auch sehr leidenschaftlich für den Islam und er sagte, es ist ja auch deine Schwester, sie können hier bleiben. Als dies dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vorgelegt wurde, sagte der heilige Prophet Hazrat Abu Umama, dass er bleiben soll, und Hazrat Abu Burda ging dann mit der Armee nach Badr. Als der heilige Prophet zurückgekehrt ist, ist die Mutter von Hazrat Abu Umama verstorben. Und der heilige Prophet hat ihr Totengebet geleitet. In der Schlacht von Uhud hatten die Muslime 2 Pferde. Ein Pferd gehörte dem heiligen Propheten und sein Name war As-Sabt. Und der zweite Pferd gehörte Abu Burda und sein Name war Munafi. Hazrat Abu Burda bin Yar sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu einigen Stämmen gegangen ist und für diese gebetet hat und aber einen Stamm ausgelassen hat und dort nicht hingegangen ist. Diese Tatsache hat den Stamm sehr traurig gemacht und sie haben gefragt, wieso ist dies so geschehen? Daraufhin wurden diese Leute des Stammes untersucht und daraufhin hat man bei einem gesehen, dass er etwas gestohlen hatte. Dies wurde dann
zurückgegeben und dann ist der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihnen gekommen. Also Abu Barda hat an allen Schlachten teilgenommen. Er ist in der Zeit von Hazrat Muawiyah gestorben. Über die Jahreszahl, wann er verstorben ist, gibt es unterschiedliche Meinungen. Einige sagen 41 nach der Hijra, einige sagen 42 nach der Hijra. Hazrat Bara bin Azib sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Eid al-Adha zu uns gesprochen hat und sagte, wer das Gebet, wie wir gebetet haben, gebetet hat, wer geopfert hat, wie wir geopfert haben nach dem Eid, hat das richtig getan. Und wer das vor dem Eid-Gebet getan hat, ist das falsch. Und das ist gleich vergleichbar mit der Tatsache, dass es nur für das Fleisch, für das Essen getätigt wurde, damit man das Fleisch essen kann. Also Abu Barda sagte daraufhin, ich habe vor dem Gebet schon ein Tier geopfert und ich dachte, heute ist der Tag für das Essen und Trinken. Deshalb habe ich mir beeilt und habe schnell gegessen und getrunken und meiner Familie das Essen gegeben. Und danach bin ich gekommen und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diese Ziege, die du geschlachtet hast, war nur für das Essen. Also diese Opferung hat nicht gezählt. Abu Barda sagte, dass er Kinder noch hat von der Ziege und das Fleisch von denen besser ist als dieser Ziege. Sie sind 1 Jahr alt, aber das Fleisch ist von hoher Qualität. Und er sagte, würde dies ausreichen, wenn ich nun diese schlachten würde? Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ja, das ist in Ordnung, aber nach dir wird es jetzt für andere nicht mehr in Ordnung sein, dass andere dies so auch tun. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte, dass nach dem Eid geopfert werden solle und die Ziege ein gewisses Alter erreichen sollte, um geschlachtet zu werden. Und er sagte zu Hazrat Abu Barda, dass für dich dies ausreicht, aber nicht für die anderen nun. Eine Frage wurde gestellt, wie alt sollte das geopferte Tier sein, das man schlachten sollte? Dem verheißenen Messias wurde diese Frage gestellt und der verheißene Messias sagte zum ersten Khalifen Maulvi Nuruddin Sahib, er sollte dies beantworten und er sagte, Ahle Hadith sagen, dass das Tier 2 Jahre alt sein sollte. Nun, in dieser Zeit, was der heilige Prophet Hazrat Abu Barda gesagt hat, dass ich dein geopfertes Tier akzeptiere, aber das Einjährige, das Alter war 1 Jahr alt, aber in der Zukunft wird dies nicht geschehen. Und auch diese Regel wird auch in der Jamaat angewandt. Und der verheißene Messias hat dies auch so geäußert. Der nächste Gefährte ist Hazrat Asad. Sein Name war Yazid bin Faqih. Sein Stamm, er gehörte dem Stamm Banu Khuraj an. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. Alama ibn Ishaq hat statt Asad Sa'ad geschrieben. Es gibt verschiedene Meinungen über ihn. Einige haben seinen Namen Sa'ad bin Suhaid geschrieben, einige Sa'ad bin Yazid. Hazrat Tabi bin Yuar Ansari war ein Gefährte. Er gehörte dem Teilstamm von Khazraj Banu Auf und Banu al-Haris an. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud an der Seite des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen.
Hazrat Tamim hatte einen Sohn und eine Tochter namens Jamila. Dann ist der nächste Gefährte Hazrat Aus bin Sabit Ansari. Sein Pseudonym war Mushatat. Seine Mutter hieß Suchta bint Harisa. Er war der Vater von Hazrat Shaddad bin Haris. Er war in der Akbaisania beteiligt, war anwesend und hat den Islam angenommen. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud an der Seite des heiligen Propheten teilgenommen. Hazrat Hassan bin Sabit, der ein sehr berühmter Poet war, und Hazrat Ubay bin Sabit waren beide seine Brüder. Hazrat Usman bin Affan, als er nach Medina gekommen ist, hat er bei ihm übernachtet und seine Unterkunft war bei ihm. Und Hazrat Usman bin Affan und Hazrat Aus bin Aus, der heilige Prophet hat diese beiden verbrüdert. Über seinen Tod sagt Hazrat Abdullah bin Umar oder Amara Ansari, dass sein Tod bzw. sein Märtyrertod in der Schlacht von Uhud stattgefunden hat. Einige sind anderer Meinung, aber die anderer Meinung sind schwache Überlieferer. Dann werde ich über Hazrat Sabit bin Khansa berichten. Er gehörte dem Stamm Banu Alam und Banu Adi an und er starb den Märtyrertod in der Schlacht von Uhud. Der nächste ist Hazrat Aus bin Samit. Er war ein Gefährte, der in der Schlacht von Badr teilgenommen hat. Hazrat Aus bin Samit war der Bruder von Ubadah bin Samit. Hazrat Aus hat in der Schlacht von Badr und Uhud und an allen anderen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. Der heilige Prophet hat Hazrat Aus bin Samit und Hazrat Marsab bin Abi Marsad al-Ghanawi eine Brüderschaft gelegt. In den Überlieferungen heißt es, dass Hazrat Aus seine Frau Khuwaila bint Malik Sihar gemacht hat. Und Sihar wird als etwas bezeichnet. Es war eine Tradition in Arabien, dass man seine Frau als Mutter bezeichnet hat. Oder als Schwester. Solche Traditionen gab es in diesem arabischen Raum. Und daraufhin hat man die Ehefrau als Haram angesehen. Der Islam hat dieses Ritual verboten und gesagt, dass durch diese Aussage nicht eine Scheidung stattfindet. Ja, es ist eine falsche und unnötige Sache, für die es eine Strafe gibt. Und Hazrat Aus hat kein Kafara gegeben und hat weiterhin mit seiner Frau Kontakt ausgeübt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass er 60 Waisen Essen geben soll. Und über Sihar ist auch im Heiligen Koran gesprochen worden. Allah Ta'ala sagt im Heiligen Koran: Die Übersetzung lautet: Diejenigen, die ihre Ehefrauen als Mütter bezeichnen, die sind nicht ihre Mütter. Die Mütter sind nur die sie geboren haben. Und wahrlich, sie tun eine sehr schlechte Sache und sagen etwas ganz Schlechtes. Und Gott und Allah ist vergebend, allverzeihend. Aber diejenigen, die ihre Ehefrauen als Mütter bezeichnen und sich dann abkehren davon und sagen, es war ein Fehler, bevor sie wieder Kontakt aufnehmen, ist es notwendig,
dass man einen Sklaven befreit. Also in dieser Zeit gab es Sklaven, die man dann befreit hat. Und Allah sagt, das sind Anweisungen von Gott. Aber diejenigen, die nicht die Kraft dazu haben, dass man keine Kraft hat, einen Sklaven zu befreien, soll man 2 Monate durchgehend fasten, bevor sie wieder Kontakt aufnehmen. Wer aber auch nicht in der Lage ist, dies zu tun, dann soll er 60 Waisen speisen. Dies ist deshalb, weil ihr die Grenzen Allahs kennen möget. Und Hazrat Muslim hat auch diesen Vers übersetzt, indem er sagte, derjenige, der seine Frau als Mütter bezeichnet, dies ist falsch. Allah ist allverzeihend, allvergebend, aber diejenigen, die ihre Ehefrauen als Mütter bezeichnen und die dann abkehren davon, dann sollen sie einen Sklaven befreien. Dies ist Anweisung von Allah. Wenn sie nicht in der Lage sind, dies zu tun, dann sollen sie 2 Monate durchgehend fasten. Und wenn sie auch nicht in der Lage sind, dies zu tun, sollen sie 60 Waisen speisen. Das heißt, ihre Ehefrau sagt, die Ehefrau des Gefährten sagt, dass mein Mann Sehar gemacht hat mit mir und ich bin zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegangen. Und der heilige Prophet sagte, sei gottesfürchtig. Denn dies kann ja nicht sein. Und sie hat darauf bestanden, dass dies gesagt wurde. Und dann daraufhin wurde dieser Vers herabgesandt, dass Allah die Worte dieser Frau gehört hat, die über die Tatsache, über die Sache mit ihrem Mann gestritten hat. Und wie es im Heiligen Koran heißt, soll man einen Sklaven befreien. Und der heilige Prophet sagte dies. Und die Ehefrau antwortete, er ist nicht dazu in der Lage, dies zu tun. Und der heilige Prophet sagte, er soll 2 Monate durchgehend fasten. Und sie sagte daraufhin, er hat nicht die Kraft, er ist in einem hohen Alter, dass er dies nicht schaffen könnte. Und der heilige Prophet sagte, er soll dementsprechend dann 60 Waisen speisen. Und daraufhin sagte sie, dass er kein Vermögen habe, kein Geld habe, nichts, das er als Almosen geben könne. Das heißt, dass in der Zeit, als dieses Gespräch stattgefunden hat, eine Tüte mit Datteln gegeben wurde. Und als sie dies da sagte, ich könnte eine Tüte bzw. eine weitere als Datteln geben und wenn dies ausreicht, dann wäre unserer Kraft entsprechen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, okay, dies würde ausreichen. Und durch diese Überlieferungen sind auch einige Streitpunkte gelöst worden. Und in einer Überlieferung heißt es, der erste Streitfall bezüglich Sehar war von Hazrat Aus bin Samit. Und er hat Sehar gemacht mit seiner Ehefrau. Kurzum, Allah Ta'ala hat diese Grenzen festgelegt. Und auch diese Angelegenheit wurde dem verheißenen Messias vorgelegt und auch in der Zeit des zweiten Kalifen. Und alle sagten, dass diese Strafe ist. Jemand, der sehr arm ist und dies nicht tun kann, alle 3 Bedingungen erfüllen kann, dann soll er Astaghfar machen und bereuen. Allah hat Grenzen gesetzt, dass man seine Ehefrau
nicht so bezeichnen sollte. Es gibt einige Menschen, die als Gewohnheit ihre Ehefrauen sagen, du bist haram für mich, und andere Schwüre sagen. Und deshalb hat Allah Grenzen aufgesetzt, dass wenn so etwas geschieht, dass man einen Sklaven befreit oder fastet bzw. Waisen speist. Hazrat Aus bin Samit war auch ein Poet. Hazrat Aus bin Sabit und Hazrat Shaddad haben in Baitul Maqdas übernachtet und dort auch eine Zeit verbracht und er ist dann in Jerusalem verstorben. Hazrat Arqam bin Abi Arqam ist der nächste Gefährte. Seine Kuniyat, sein Pseudonym war Abdullah. Seine Mutter hieß Umema. In einigen Überlieferungen wird sie als Safia bezeichnet. Er gehörte dem Kabila, dem Stamm Banu Makhzum an. Er war der Gefährte, der in der frühislamischen Zeit den Islam angenommen hat. In einigen Überlieferungen heißt es, dass vor ihm 11 Personen angenommen hatten. Einige sagen, er war der 7., der den Islam angenommen hat. Es heißt in einer Überlieferung, dass Hazrat Abu Arqam und Hazrat Ubaida bin Jarrah zusammen den Islam angenommen hatten. Hazrat Arqam hatte ein Haus außerhalb von Mekka, in Kuh Safa. Dieses Haus ist in der Geschichte bekannt als Dar-e Arqam. Hier hat der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und diejenigen, die seine Anhänger waren, gebetet und haben sich getroffen. Als er den Islam angenommen hat, als Hazrat Umar radhiyallahu anhu den Islam angenommen hat, waren es genau 40 Personen. Und dieses Haus wurde daraufhin zu klein und wurde auch von der Arqam verkauft. Es heißt in einem Detail, dass das erste Zentrum des Islam Dar-e Arqam war. Also der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hegte den Gedanken, dass ein Zentrum des Islam in Mekka sein sollte, wo sich die Muslime zusammentreffen und in Ruhe beten und Tabligh ausüben. Für diesen Zweck wurde ein Haus gesucht, das als Zentrum dienen könnte, und der Heilige Prophet hat einen Neu-Muslim das Haus von diesem Menschen Arqam dafür ausgewählt, und hier wurde das Zentrum eröffnet und die Muslime haben sich hier getroffen, und diejenigen, die sich für den Islam interessierten, kamen auch hierher, um die Botschaft des Islam zu hören, beziehungsweise von der Anwesen des heiligen Propheten zu profitieren. Und der heilige Prophet hat hier auch das Tabligh gemacht, und dieses Haus ist sehr berühmt in der Historie und ist auch als Darul Islam bezeichnet worden. Der heilige Prophet hat ungefähr 3 Jahre in diesem Haus in diesem Zentrum gearbeitet und die Botschaft verbreitet und hat diese Mission hier fortgeführt. Die Historiker schreiben, dass in Dar-e Arqam der letzte, der in diesem Haus den Islam angenommen hat, Hazrat Umar radhiyallahu anhu war. Nach der Auswanderung von Medina hat der heilige Prophet die Brüderschaft von Hazrat Arqam mit Hazrat Abu Talha Zaid bin Zaid beschlossen. Hazrat Arqam war in der Schlacht von Badr mit ihm beteiligt und hat von der Beute von Badr ein Schwert von heiligen Propheten erhalten. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud und an allen anderen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten teilgenommen. Und der heilige Prophet hat ihm auch in Medina ein Haus gegeben. Einmal hat er auch ihn beauftragt für das Einsammeln der Almosen. In der Historie können wir auch lesen, dass Hazrat Arqam
in dem Versprechen und dem Eid von Hilful Fusul beteiligt war. Dieses Bündnis war ein Bündnis vor dem Islam, in dem auch der heilige Prophet beteiligt war für die Hilfe von schwachen und bedürftigen Menschen. Es heißt in einer Überlieferung, dass ein Gefährte sagt, mein Vater im Jahre 53 nach Hijra verstorben ist, der Sohn von Hazrat Arqam, sagt dies aus, und in dieser Zeit war er ungefähr 83 Jahre alt. Und Hazrat Arqam hatte als Testament geschrieben, dass sein Totengebet von Hazrat Saad geleitet werden soll. Und Hazrat Saad, Raziyallahu anhu, war in einem entfernten Ort namens Aqiq. Und es hieß, wie kann es sein, dass eine Person, die jetzt nicht anwesend ist für das Totengebet, und dass der Gefährte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass gewartet wird und er nicht beerdigt wird. Und deshalb war man der Meinung, das Totengebet zu verrichten. Doch Saad erreichte den Ort und verrichtete und leitete das Namaz Janaza, und er wurde in Jannatul Baqi vergraben. Hazrat Arqam sagte einmal zum heiligen Propheten, dass er nach Baitul Maqdis gehe. Und der heilige Prophet sagte, gehst du für eine bestimmte Aufgabe dahin, um zu handeln, oder hast du einen anderen Grund? Und Hazrat Arqam sagte, ich habe keinen anderen Grund. Ich möchte nur in Baitul Maqdis in Jerusalem das Namaz verrichten. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ein Gebet hinter mir ist besser als 1000 Gebete an anderen Stellen. Und daraufhin hat er dieses Vorhaben nicht durchgeführt. Ein anderer Gefährte, Hazrat Basbas, er gehörte dem Stamm Bani Saida bin Khazraj an. Einige sagen, er gehörte dem Banu Zarif an. Er hat in der Schlacht von Badr teilgenommen. Er wurde als Busesa, als Busbusa mit verschiedenen Namen bezeichnet. Er hat in der Schlacht von Badr und auch in der Schlacht von Uhud teilgenommen. In Medina, als man nach Badr gegangen ist, heißt es in Sirat Khatam an-Nabiyyin von Mirza Bashir Ahmed Sahib. Er schreibt, als der heilige Prophet von Medina aufbrechen wollte, hat Abdullah bin Maktum als Amir von Medina ernannt. Aber als er an dem Ort Ra war, das 36 Meilen von Medina entfernt ist, mit diesem Gedanken, dass Abdullah ein blinder Mensch ist, dass eine Armee nun, eine große Armee, die Muslime bekämpfen müssen, und deshalb hat er Hazrat Abu Rababa als Amir ernannt und ihn daraufhin nach Medina gesandt. Hier an diesem Ort hat er auch Basis und Basbas nach Badr gesandt, dass sie den Feind ausspähen sollen, dass sie daraufhin den heiligen Propheten daraufhin berichten sollen. Vor 2 Wochen habe ich bereits über einen Gefährten berichtet gehabt, der in dieser Delegation beteiligt war, und auch Hazrat Basbas war in diesem Basbas bin Amr, und
ein anderer Gefährte sind dann zum Feind nach Badr gegangen. Sie haben von einem Brunnen Wasser geholt und haben auch ihre Waffen genommen. Und sie haben daraufhin 2 Frauen gehört, die über die Ankunft einer Karawane gehört haben. Sie sind zurückgekehrt und haben dem heiligen Propheten davon berichtet, über die Aussagen der Frauen, dass diese über die Ankunft einer Karawane gesprochen haben. Die Person, die dort stand mit den 2 Frauen, war Majdi. Am nächsten Tag sagt ein Historiker, dass Abu Sufyan dort angekommen ist, als die Karawane dort angekommen ist. Er hat Majdi gefragt: O Majdi, hast du eine Person gesehen, die hierher gekommen ist als Spion? Wenn du versuchst, ein Geheimnis zu wahren, dann wird kein Mekkaner, kein Quraysh mit dir eine Freundschaft eingehen. Und er sagte: Ich habe niemanden gesehen, der als Spion hergekommen ist, und ich hätte niemals dies geleugnet. Aber ja, es gab 2 Reisende, die an diesem Ort gehalten haben. Und sie haben hier ihre Kamele abgesetzt, haben hier Wasser getrunken und sind dann wieder zurückgegangen. Abu Sufyan kam an diesem Ort, wo die 2 Gefährten ihre Kamele abgesetzt hatten. Er hat den Kot der Kamele gesehen und hat dieses zerbrochen und hat in einem Stück Kot eine Dattel gesehen. Und er sagte, dies ist ein Zeichen von Personen aus Yathrib, also aus Medina. Deshalb gehe ich davon aus, dass dies Spionen waren. Und er war sehr gut darin, dies herauszufinden, und hat daraufhin die Nachrichten übermittelt, dass hier gewisse Personen da waren. Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, dass als der heilige Prophet in der Nähe von Badr angekommen war, hat er aufgrund eines Gedanken, das wir nicht in der Überlieferung finden, hat er Hazrat Abu Bakr Siddiq mit auf sein Kamel genommen und ist nach vorne geschritten mit seinem Kamel. Er hat eine Person getroffen, die gesagt hat, dass die Armee von Badr, die Armee der Quraysh, auf sie wartet in Badr. Und er ist dann zurückgeritten mit dem Kamel. Hat dann erneut Personen geschickt, und aufgrund, da sie Bescheid gegeben wurde, da ihnen gesagt wurde, dass eine Armee auf sie wartet, heißt es in anderen Überlieferungen, dass daraufhin der heilige Prophet wieder gewisse Personen sandte, um herauszufinden, wie die Lage der Armee ist. Und in dieser Delegation war auch Hazrat Basbas beteiligt. Der heilige Prophet war im Gebet beschäftigt, als Gefährten des heiligen Propheten ein Sklave aus Abessinien gefangen genommen wurde, die in der Armee von Badr waren, der Quraysh. Und als die Gefährten gesehen haben, dass der heilige Prophet das Gebet verrichtete, haben sie ihn selbst befragt. Und er sagte, ich weiß nicht über Abu Sufyan, aber ich weiß von Abu Jahl, dass sie warten. Und die Gefährten und der heilige Prophet wussten von Abu Sufyan, von der Karawane. Aber die Gefährten, und sie wussten nicht von einer Armee von Abu Jahl, dass sie kommen werden. Und sie dachten, er würde lügen.
Und einige Gefährten schlugen auch auf ihn ein. Als sie auf ihn schlugen, sagte er voller Furcht, ja, ich werde jetzt antworten, ich werde sagen. Aber als sie ihn freiließen, sagte er, ich weiß nicht von Abu Sufyan und von einer Karawane Bescheid, aber ich weiß von Abu Jahl, dass er mit einer Armee in Badr auf sie wartet. Und der heilige Prophet sagte, als er das Gebet beendet hatte, wenn er doch die Wahrheit sagt, warum schlagt ihr auf ihn ein? Und er fragte, wie viele Personen sind in dieser Armee? Und der Sklave sagte, es sind sehr viele, ich weiß es nicht genau. Und der heilige Prophet sagte, wie viele Kamele werden für das Essen für diese Person geschlachtet? Und er sagte, 10 Kamele ungefähr werden geschlachtet. Und sie haben noch sehr viel für Essen und Trinken bereitgestellt. Und der heilige Prophet sagte zu den Gefährten, wenn 10 Kamele geschlachtet werden, sind ungefähr 1000 Personen anwesend. Und später erfuhr man, dass es auch genau 1000 Personen waren. Dann berichte ich über einen anderen Gefährten, Hazrat Salba bin Amr. Hazrat Salba gehörte dem Stamm Banu Najjar an. Seine Mutter hieß Kabsha. Die Schwester von Hazrat Hassan bin Sabit war. Er hat in der Schlacht von Badr, Uhud und an allen anderen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten teilgenommen. Er ist in der Ära von Hazrat Umar verstorben, in der Schlacht, die am 13. Jahr nach der Hijra gegen Iran stattgefunden hat, verstorben. In der Schlacht, in der man beim Fluss Euphrat, und diese Schlacht wird als Schlacht Jasr bezeichnet. Einige sagen, dass sein Tod in der Ära von Hazrat Usman stattgefunden hat. Ein anderer Gefährte, über den ich berichten werde, ist Hazrat Salba bin Ghanama. In einer Überlieferung heißt sein Name Anama bezeichnet. Hazrat Salba, seine Mutter hieß Junayb. Er gehörte dem Stamm Banu Salba an. Er ist von den 70 Personen, die in der Bait Akbasania den Islam angenommen haben. Er und 2 andere Gefährten haben, als sie den Islam angenommen haben, die Götzen von Banu Salma zerstört. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud und Khandak teilgenommen. Und Ubera bin Khabab hat Hazrat Salba in dieser Schlacht getötet. Der nächste Gefährte ist Hazrat Jabir bin Khalid. Hazrat Jabir bin Khalid gehörte dem Stamm der Ansar an. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen. Dann ist ein Gefährte Hazrat Haris bin Noman Umayya. Er gehörte dem Stamm Aus an, der Ansar. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud an der Seite des heiligen Propheten teilgenommen. Er war der Onkel von Hazrat Abdullah bin Jubair. Er ist in der Schlacht von Jangis Safin an der Seite von Hazrat Ali. An der Seite von Hazrat Ali gekämpft. Ein weiterer Gefährte über den berichtet wird, ist Hazrat Haris. Er gehört dem Stamm von Aus an, einem Teilstamm von Aus. Er hat in der Schlacht von Uhud teilgenommen und starb dort in Märtyrertod. Er ist von den Gefährten, die mit Hazrat Abdullah bin Jubair auf dem Hügel geblieben sind und so den Märtyrertod erlangt haben.
In einer anderen Überlieferung ist ein Name von einem Gefährten, Hazrat Zaid bin Salba, über den ich nun berichte. Er hat mit seinem Bruder an der Schlacht von Badr teilgenommen. Er hat an der Schlacht von Uhud teilgenommen und ihm und seinem Bruder wurde in einem Traum die Worte des Asans berichtet. Hazrat Haris bin Simma ist der nächste Gefährte, über den ich berichten werde. Hazrat Haris bin Simma gehörte dem Stamm Banu Najjar an und ist in dem Ereignis von Badr Mauna verstorben. Hazrat Haris und Hazrat Suhaib, der heilige Prophet, hat zwischen diesen beiden die Brüderschaft geschlossen. Es ist mit dem heiligen Propheten zur Schlacht von Badr gegangen und als sie in einem Ort namens Ra angekommen sind, hatte er keine Kraft, um weiterzumachen und weiterzugehen, und der heilige Prophet hat ihn dann wieder zurückgeschickt. Er hat praktisch an der Schlacht nicht teilnehmen können, aber war an der Beute beteiligt. Seine Absicht war rein. Er war krank und hatte auch nicht die Lage zu kämpfen und wollte trotzdem teilnehmen, aber dies hat seine Gesundheit dann nicht mehr zugelassen. Er hat in der Schlacht von Uhud teilgenommen. Hazrat Haris hat in dieser Schlacht verschiedene Personen getötet und hat eine Person getötet und die Waffen von dieser Person genommen, und der heilige Prophet hat ihm diese Sachen überlassen. Und diese Person war ein sehr gefährlicher Feind, und in der Schlacht von Uhud ist er gestorben, und diese wollte den heiligen Propheten schaden, war sehr stark bewaffnet. In der Schlacht von Uhud hat der heilige Prophet gefragt, was mit seinem Onkel Hamza passiert ist, und Hazrat Haris ist gegangen, um das herauszufinden. Hazrat Haris hat gesehen, dass Hazrat Hamza den Märtyrertod gestorben ist, und er und ein anderer Gefährte sind zum heiligen Propheten gegangen und haben ihm davon berichtet. Hazrat Haris sagt, dass in der Schlacht von Uhud Hazrat Haris gesagt, ob er Hazrat Abdurrahman bin Auf gesehen hat. Und er sagte, ja, ich habe ihn gesehen. Er war von Feinden umzingelt, und sie wollten ihn umbringen, und Hazrat Haris wollte ihn zur Hilfe eilen, aber sah dann den heiligen Propheten, wollte den heiligen Propheten schützen, und der heilige Prophet sagte, Engel sind gerade dabei, ihn zu beschützen, Abdurrahman bin Auf zu schützen. Und als die Schlacht beendet wurde, sah er, dass vor Hazrat Abdurrahman bin Auf 7 Personen lagen, die getötet waren. Und er sagte, haben sie alle 7 geschlachtet? Und Abdurrahman bin Auf sagte, 3 habe ich getötet, aber von den anderen weiß ich nicht Bescheid, wie sie gestorben sind. Und Hazrat Haris berichtete ihn von den Aussagen des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, dass Engel ihn beschützen und für ihn kämpfen. In der Sirat ibn Hisham steht, dass Hazrat Haris und Hazrat ibn Umayya für ihre Kamele nach draußen gegangen sind in dem Ereignis von Badr Mauna. Und als sie auf der Rückkehr waren und gesehen haben, dass Vögel
dass sie sehr viele Vögel sahen und sie wussten, was geschehen ist, dass die Muslime angegriffen wurden und sie beratschlagten sich, was sie tun sollen. Und Hazrat Haris sagte, ich werde nun nicht zurückschreiten und ich werde nach vorne gehen und kämpfen. Und er wurde auch hier getötet und starb den Märtyrertod. Und es wird berichtet, dass er gestorben ist auf diese Art und Weise, dass sehr viele Pfeile der Feinde ihn trafen. Möge Allah die Ränge der Gefährten erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر